hallo leute noch einmal herzlich willkommen und danke fürs zuschauen und dann leute es macht uns glücklich dankeschön ok leute lassen uns noch einmal unsere gedenke dankeschön auf deutsch wir haben der geist kann bergen versessen auf französisch l'esprit peut déplacer de montagne auf englisch de spirit kann move mountains auf spanish l'espiritu puede mover montañas l'espiritu puede mover montañas gut dankeschön gut gemacht für uns ok leute leute auch lernen wir die modalverben müssen können und wollen in präsent äh today guys we are learning the modal verbs must can and want in the present tense dankeschön thanks well ok leute lasst uns mit dem verb müssen anfangen ok guys let's start with the verb müssen ich ich muss ich muss du musst sie es muss wir müssen hier müsste sie oder sie müssen ich muss ich muss du musst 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 du Okay, guys, let's do some sentences with the verb müssen. The first one is, ich muss gehen. I must go. Ich muss gehen. Sie muss den Fragen antworten. She must answer to the questions. Oder, und dann, wir haben, sie müssen fahren. They must travel. They must travel. Sie müssen fahren. Und dann, Leute, lasst uns können beginnen. Okay, guys, let's start können. Können ist kann. Kann ist, in present tense, will be, ich kann, ich kann, I can. Du kannst, you can. Er, sie, es kann, ich, sie, it, can. Wir können, können. We can. Hier, kennt, you can. Sie können, you can. Oder, sie können, you can. They can, sorry. Okay, Leute, dann setze mit können. Sentences with können. Du kannst nicht gehen. Du kannst nicht gehen. You cannot go. Sie können gern tanzen. Sie können gern tanzen. They can dance well. Können sie schwimmen? Can you swim? Können, sie können, sie schwimmen. Can you swim? Okay. Und dann, wir haben wollen. Wollen ist a want in English. Ich will. Ich will. I want. Du willst. You want. Er, sie, es will. In she, it wants. Wir wollen. We want. Ihr wollt. You want. Sie wollen. You want. Sie wollen. They want. Good. Dankeschön. Und dann, äh, setze mit wollen. Äh. Was willst du? Was willst du? Ich will einen Salat. I want a salad. Wollen sie Wasser? Do you want some water? Ja, ja. Okay, Leute. Auf Wiedersehen. Bis bald. Tschüss. Goodbye. See you soon. Bye. Tschüss is the informal way of auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Tschüss are same. But the difference is only. Tschüss is informal. Okay. Thank you so much. We hope you enjoyed this video. We hope you enjoyed this video. Bye. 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 Vielen Dank.